Orte, an denen du dich geborgen fühlst. An denen du niemanden brauchst, um glücklich zu sein. An die du immer wieder zurück kannst, wenn es dir mal nicht gut geht. An denen du du sein kannst. Orte, die gar nicht viel von einem wollen, die keine Ansprüche stellen. Danke an all diese Orte, dass ihr mich immer wieder aufnehmt, auch wenn ich mich ewig nicht gemeldet habe. Dass ihr mich gehen und kommen lasst und dass ich glücklich weiterziehe. Danke, dass ihr da seid, ihr Orte, wie Superhelden.